Herzlich willkommen zum Wichert und Ster Teichpflanzencheck. Ich bin Jackie und ich stelle euch heute die Krebsschere vor. Die Krebsschere kommt in langsam fließenden oder stehenden Gewässern, Submers, das bedeutet untergetaucht, also unterhalb der Wasseroberfläche vor, und ist zudem pelagisch, das bedeutet, sie ist frei schwimmend und kann sich im gesamten Teich frei bewegen, dadurch, dass sie nicht stationär an Wurzeln gebunden ist. Vielmehr besitzt die Krebsschere sogenannte Schwimmwurzeln, mit denen sie aus einer Schlammschicht Nährstoffe entnimmt. Und die ganze Pflanze gibt dem Teich ein Plus an Sauerstoff. Damit sie das kann, ist es wichtig, dass in jedem Teich eine ausreichende Schlammschicht vorhanden ist. Zur Blütezeit von Mai bis September schwimmt die Krebsschere knapp der Oberfläche und bildet kleine, weiße, schalenförmige Blüten aus, die bis zu 15 cm über der Wasserfläche stehen können. Geht es dann zum Winter hin oder verschlechtert sich die Wasserqualität rapide, würde die Krebsschere hinabsinken und dort überwintern. Damit die Krebsschere eine Möglichkeit hat, dies zu tun, ist eine Einsatztiefe von minus 30 bis minus 200 cm empfehlenswert. So hat die Pflanze eine Chance zu überwintern. Dem Namen verdankt die Krebsschere, auch Wasseraloe genannt, übrigens ihren langen, spitz zulaufenden grünen Blättern, die an der Seite eine feine Zahnung aufweisen und sie somit auch stechen kann. Wichtig ist, wie gesagt, dass es eine Sauerstoff- und Nährstoffpflanze ist und diese Pflanze diese Schlammschicht benötigt, um gut wachsen zu können, wie wir es hier sehen. Wir haben hier eine Mutterpflanze, die ungefähr mehr als 40 cm im Durchmesser aufweist, also Länge wie Breite, und somit schon sehr groß ist. Wenn Sie unter www.wasserpflanzen-seerosen.com Ihre Pflanze erwerben, wird diese zunächst kleiner sein und dann mit dem Zuwachs von Nährstoffen auf diese Größe hinauswachsen. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, klicken Sie gerne auf den Daumen nach oben und geben unserem Kanal ein Abo. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal.